allerseits. Tag. Ach, Spinne. Norbert, machst du mir eine Brause? Nee, wir haben keine Brause. Na, was hast du denn sonst noch außer Bier? Na, kein Bier. Kein Bier? Ah, na, ist doch super. Brause ist ja kein Bier. Wenn ich also kein Bier bestelle, ist das praktisch dasselbe wie eine Brause. Kein Bier für Spinne. Okay, macht 5 Euro. Oh. Hast du auch, keine Brause? Klar habe ich keine Brause, ist eine anständige Kneipe. Dann nehme ich die. Na gut, geht ausnahmsweise aufs Haus. Oh super, danke schön, dann nehme ich gleich eine große. Du werd mal nicht ausverschämt. Ihi, war doch nur ein Witz. Und Klos, wie geht's? Lange nicht gesehen. Scheiße geht's. Ich fühle so eine Leere, eine Verlassenheit, ein in die Welt geworfen sein. Uiuiuiui, du wirst aber auch immer komplizierter. Früher hat es ja noch ausgereicht, dass der Computer kaputt geht oder du schlecht geträumt hast, um schlechte Laune zu kriegen. Man muss sich halt weiterentwickeln. Aber vielleicht kannst du noch ein bisschen konkreter werden. Naja, mir ist endgültig klar geworden, dass es keinen Gott gibt und das macht mich traurig. Verstehe. Die Sehnsucht nach den Segnungen des Glaubens, nach dem Leitfaden, den er bietet, dem Trost, den er sein kann, dem Gefühl, nicht alleine zu sein, dem Gedanken, dass das Leben einen höheren Sinn hat. Quatsch. Das Schöne am Glauben wäre einfach nur, dass man dann jemanden hätte, den man verantwortlich machen und beschimpfen kann. Ah, du brauchst einen Sündenbock für dein verkorkstes Leben. Ja, und für die ganze verkorkste Welt. Aber wenn es einen Gott gäbe, hätte doch nicht er die Welt verkorkst, sondern immer noch wir selber. Ja, weil er uns so gemacht hat. Nach seinem Vorbild wohlgemerkt. Naja, aber es gibt ja keinen Gott, sagste. Und keine Brause. Ja? Denke gerade über was nach. Merk schon. Natürlich gibt's keinen Gott, aber mal angenommen, es gäbe einen, dann hätte er uns so scheiße erschaffen, wie wir sind. Och, so scheiße finde ich uns nun auch wieder nicht. Ich zum Beispiel bin super gelungen, aber sprich nur weiter. So scheiße erschaffen, wie wir sind, mit Ausnahme von Kollege Grinsebacke. Und jetzt guckt er uns zu, wie wir uns gegenseitig die Köpfe einschlagen, die Natur zerstören und traurig an der Bar sitzen und Bier trinken und amüsiert sich wahrscheinlich prächtig. Oh Vater, warum hast du mich verlassen? Wenn es dich gäbe, könnte ich dich so schön hassen. Die Evolution zu hassen ist nur der halbe Spaß. Aber wenn es ihn gäbe, müsstest du ihm gleichzeitig auch ein bisschen dankbar sein, denn schließlich gäbe es dann die ganze Welt und dich nicht, wenn er das nicht alles erschaffen hätte. Keine Brause gäb's trotzdem. Ja, ja. Aber wenn es mich nicht gäbe, könnte ich mich auch nicht darüber ärgern, dass es mich nicht gibt. So dagegen kann ich mich sehr wohl darüber ärgern, dass es mich gibt. Ich sehe den Vorteil des Existierens nicht. Du Spinner, es gibt doch nicht nur Ärger, sondern auch Freude. Ist doch nicht so, dass alle dauernd damit beschäftigt sind, sich die Köpfe einzuschlagen, die Natur zu zerstören und traurig an der Bar zu sitzen. Es gibt die Liebe, es gibt schönes Wetter, es gibt Gratis-Pornos im Internet, Blumen und so. Aber rechtfertigt das bisschen Freude auf der Welt den ganzen Ärger? Rechtfertigen alle glücklich Verliebten auch nur die Schmerzen eines einzigen gebrochenen Herzens? Klar. Wahrscheinlich hast du recht. Ich habe ja eigentlich auch gar nichts gegen die Welt und das Leben. Ist halt so, wie es ist. Damit muss man sich abfinden. Hört, hört. Ich hätte eben nur gerne jemanden, bei dem ich mich beschweren kann. Das würde vieles einfacher machen. Und wenn uns Gott tatsächlich alle lieben würde, also auch mich, dann könnte ich ihm Liebeskummer machen, indem ich ihn einfach nicht zurückliebe. Hihi, du würdest Gott das Herz brechen, da bin ich sicher. Aber Mensch, glaub doch einfach an Gott, wenn es dir hilft. Habe ich ja versucht, klappt aber nicht. Komm einfach nicht mit all den Ungereimtheiten, Widersprüchen und Paradoxien klar. Die Schöpfungsgeschichte und so, die Sache mit den 7 Tagen? Genau. Manche sagen ja, das sei nur eine Metapher für die Evolution, aber dann können sie eigentlich auch gleich sagen, dass Gott nur eine Metapher für das Universum ist und dann kann man es eigentlich auch gleich bleiben lassen mit der ganzen Glauberei und Physik studieren. Und wenn es Gott gäbe, würde ich mich auch fragen, warum er sich nicht mal ein bisschen Zeit nimmt, eine aktualisierte Fassung der heiligen Bücher rauszugeben. Genau. Wo drin steht, welcher Glaube nun der richtige ist. Nicht, dass du dein Leben lang fromm bist und dann stellt sich am Ende raus, dass du auf die falsche Art fromm warst. Na, schöner Anschiss. Und wo statt irgendwelche Regeln für frühzeitliche Agrargesellschaften ein paar Gebote fürs Internetzeitalter drinstehen. Und wo erklärt wird, ob er uns wirklich alle lieb hat und was so eine unterschiedslose Liebe eigentlich noch wert sein soll. Also ich will euch mal was sagen. Norbert erklärt Gott und die Welt. Ich will euch mal was sagen. Mir als Gläubigen stellen sich diese Fragen gar nicht. Glaubst du an Gott? Na logen, zwar erst seit 2 Minuten, dafür aber unerschütterlich. Mir ist nämlich eben was klar geworden. Plötzlich ergibt alles einen Sinn. Na, da bin ich ja mal gespannt. Pass auf, würdest du sagen, dass eine Brause ein Bier ist? Nee. Genau, eine Brause ist kein Bier. Und würdest du sagen, dass Gott ein Schwein ist? Ja, also... Nee, was auch immer Gott ist oder wäre, wenn es ihn gäbe, er ist kein Schwein, sondern ein übernatürliches... Genau, Gott ist kein Schwein, verstehst du? Nö. Ersetz einfach Gott durch kein Schwein. Und schon funktioniert alles. Hä? Na Mann, Gott hat die Welt in 7 Tagen erschaffen, das klingt blödsinnig. Aber wenn du Gott ersetzt, erhältst du, kein Schwein hat die Welt in 7 Tagen erschaffen. Na, macht's Klick. Ah, hihi, verstehe. Kein Schwein hat das Rote Meer geteilt. Kein Schwein wird uns richten, wenn
wir tot sind. Kein Schwein ist allmächtig und kein Schwein erhört unsere Gebete. Stimmt, funktioniert, super. Kein Schwein ist der wahre Name Gottes. Das ist das eine große Geheimnis, das noch enthüllt werden musste. Endlich ist gottmäßig alles klar. Und das Beste, kein Christ kann mir widersprechen, denn dann würde er behaupten, dass Gott ein Schwein ist und das wäre doch Ketzerei. Hey, Halleluja, du hast mich überzeugt. Ich glaube an kein Schwein. Ich verehre kein Schwein. Kein Schwein soll mir den Weg zeigen. Ja, Glauben ist ein tolles Gefühl, oder? Kein Schwein liebt uns. Gut zu wissen. Mich auch? Dich ganz besonders, Klos. Oh Mann, ich hab's geahnt. O trauert und zweifelt nicht länger, denn wisset, Gott existiert. Und er hat mich auserwählt, euch ganz lieb von ihm zu grüßen, euch auszurichten, dass er euch ganz doll lieb hat und euch seinen wahren Namen zu verraten. Denn Gottes wahrer Name ist kein Schwein. Und kein Schwein erschien mir und sprach, künde den Menschen von der Allmacht Gottes, denn kein Schwein ist allmächtig und kein Schwein liebt euch und vergibt euch all eure Sünden. Und darum preiset Gott, preiset kein Schwein und singt. Singt Halleluja, denn kein Schwein liebt euch. Singt Halleluja, denn kein Schwein steht euch bei. Singt Halleluja, denn kein Schwein liebt euch. Ist das nicht wunderbar, ist das nicht einmal frei? Ja, Glauben kann so einfach sein. Glaube einfach an kein Schwein. Kein Schwein schuf die Welt in 7 Tagen. Kein Schwein ist allmächtig, gibt's noch Fragen? Kein Schwein hat euch nach seinem Ebenbild gebaut. Und kein Schwein hat den Männern eine Rippe geklaut. Kein Schwein hat die Menschen aus dem Paradies vertrieben. Und kein Schwein ist Gott und tut euch lieb. Ja. Ist die Nachricht nicht wunderbar? Kein Schwein ist für dich da. Und brennt der Wunsch nach Glück und Frieden in dir? Dann bete und kein Schwein erfüllt ihn dir. Singt Halleluja, denn kein Schwein liebt euch. Singt Halleluja, denn kein Schwein steht euch bei. Singt Halleluja, denn kein Schwein liebt euch. Ist das nicht wunderbar, ist das nicht einwandfrei? Es steht ja eigentlich alles in der Bibel drin, doch jetzt erst macht es wirklich Sinn. Kein Schwein sagt uns, was gut und richtig, alle anderen Regeln sind null und nichtig. Hab keine Angst und fühl dich frei, Gott ist auf deiner Seite, kein Schwein steht dir bei. Ja, Glauben ist cool und Gott ist hot, Gott ist kein Schwein, alles andere ist Schrott. Wenn heute Nacht kein Schwein bei dir ist, was willst du dann noch mehr? Ich weiß nicht, was du vermisst. Kein Schwein hält dich im Arm, um auf dich aufzupassen. Und du weißt, auf kein Schwein kannst du dich verlassen. Singt Halleluja, denn kein Schwein liebt euch. Singt Halleluja, denn kein Schwein steht euch bei. Singt Halleluja, denn kein Schwein liebt euch. Ist das nicht wunderbar, ist das nicht einmal frei? Singt Halleluja, denn kein Schwein liebt euch. Singt Halleluja, denn kein Schwein steht euch bei. Singt Halleluja, denn kein Schwein liebt euch. Ist das nicht wunderbar, ist das nicht einwandfrei?